Es gibt eine einfache Möglichkeit, zu Hause Farbe im Gesicht zu entfernen und jünger auszusehen. Dies ist eine der einfachsten und kostengünstigen Möglichkeiten. Diese Maske kann einfach zu Hause hergestellt werden. Es gibt Ihnen eine straffe, jünger aussehende Haut. Ihre Haut scheint Falten durch verminderte Kollagenproduktion verursacht zu haben. Das Kollagen verleiht der Haut Elastizität. Wenn Sie die Kollagenproduktion verringern, verliert Ihre Haut ihre Elastizität, was zu Falten führt. Das Auftragen dieser Mixung kann die Kollagenproduktion steigern und die Durchblutung fördern, Falten beseitigen und die Ausstrahlung und Unschuld Ihrer Haut wiederherstellen. Bevor Sie mit dem Rezept beginnen, hinterlassen Sie bitte einen Kommentar und teilen Sie uns Ihr Alter und alle Fragen mit, wenn Sie Hilfe benötigen. In dem nächsten Video werden wir Sie beraten und natürliche Rezepte für Ihr Problem bereitstellen. Klicken Sie dann auf die Saflex abonnieren und schalten Sie die kleine Glocke ein, um unsere nächsten Videos nicht zu verpassen. Um die Maske herzustellen, müssen Sie zunächst die Banane vorbereiten. Wie Sie wissen, können Kollagenverluste die Haut weniger straff machen und das Auftreten von Falten im Gesicht verstärken. Banane kann helfen, Kollagen über Kieselsäure zu erhöhen, wodurch das Auftreten von Falten verringert wird. Außerdem ist Bananenreis an Kalium und Feuchtigkeit. Sie hydratisiert und befreit die trockene Haut und macht sie weiß und geschmeidig. Vitamin A in Bananen stellt die Feuchtigkeit wieder her, glättet die Rauhautstruktur und haartrockene, ausgetrocknete Haut. Diese Rezept benötigt eine reife Banane. Die gesamte Bananenschale von der Banane abziehen. Schneiden Sie die Banane in kleine Stücke in einen Mixer oder eine Küchenmaschine. Bananen mixen, bis eine glatte Mixung entsteht. Sie können auf den Boden einen Löffel oder eine Gabel verwenden, um die Banane zu zerdrücken. Gießen Sie pürierte Bananen in eine Schüssel, um sie mit den restlichen Zutaten zu mixen. Die zweite Zutat dieser Rezept ist Limette oder Zitrone. Limettensaft verjüngt die Haut, indem er den Körper von abgestorbenen Hautzellen befreit, was dazu beitragen kann, Falten zu reduzieren. Es ist auch eine natürliche Methode zur Erhöhung des Kollagens in Ihrem Gesicht. Vitamin C im Limettensaft kann dazu beitragen, freie Radikale zu vermeiden, die Kollagen schädigen können und eine glattere Haut hinterlassen. Darüber hinaus auch hilft Limettensaft, Hautunreinheiten und Alterflecken zu beseitigen, indem sie betroffenen Bereiche gebleicht werden. Wir empfehlen jedoch die Verwendung von frischem Limettensaft im Gegensatz zur in Flaschen abgeführten Sorte. Abgeführter Limettensaft kann Chemikalien enthalten, die ihre Haut mehr schaden als nutzen können. Einen Teelöffel frischem Limettensaft in die Soße mit der pürierten Banane geben. Schließlich müssen Sie Kokosöl vorbereiten. Kokosöl hat auch gezeichnete Anti-Aging-Eigenschaften. Es schützt die Haut und bietet eine Barriere, um weitere Schäden durch das tägliche Leben zu verhindern. Kokosöl spendet Feuchtigkeit und pflegt die Haut, um ihr einen gesunden Glanz zu verleihen. Es ist Vitamin E und Antioxidantien geführt, die helfen, die Haut zu verjüngen und Falten zu reduzieren. Vorausgesetzt jedoch,
Es handelt sich um ein natives Bio-Kokosöl und nicht um industrielles Kokosöl. 3 Teelöffel Bio-Kokosöl in die Soße geben. Gut mixen, bis eine pastöse Konsistenz entsteht. Wenn Pasta zu dick aussieht, um auch Ihrem Gesicht zu verschmieren, fügen Sie einen Teelöffel warmes Wasser hinzu. Wasser und trocknen Sie Ihr Gesicht vor dem Auftragen dieser Maske, um sicherzustellen, dass Ihre Haut alle Nährstoffe aufnehmen kann. Möglicherweise müssen Sie auch ein Peeling verwenden, um abgestorbene Hautzellen zu entfernen. Tragen Sie die Maske mit den Fingern auf Ihr Gesicht auf. Lassen Sie die Maske etwa 10 bis 15 Minuten auf Ihrem Gesicht sitzen. Sobald die Maske vollständig getrocknet ist, spülen Sie sie mit kaltem Wasser ab. Klopfen Sie Ihre Haut vorsichtig mit einem sauberen Handtuch trocken. Diese Maske